venus von franziska stöckling o tag der gnade sieg des frühlinghaften glänzens da sich das meer in dich hinein geliebt die schlankste welle deine anmutslinie zog und dann ihr kluges spiel auf ewige zeit in deiner adern sang damit du sein geheimnis großen liebenden erhältst ihr priesterinnen die in venus zeichen flammt fühlt oft die sehnsucht schmerzend nach dem meere und in den höchsten liebesfesten tod und todesangst du aber göttin schwebst unsterblich lächelnd über allem und mit bestreckender gebärde hält deine hand die rosige muschel des verschenkens himmel und qualen der jahrtausende